Niga Dennis, nein, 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 das ist viel wichtiger gerade Was, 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 was Dennis, wie viel für eine Nacht? Solange ich beide schlafen kann, können wir ein bisschen poppen What the fuck Rohe, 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 Rohe Gib mir ein Cheeseburger Können wir bitte Master Builders den Relax nach spielen? Niederlich? Was mach ich? Ich hab mich verjongen lassen Wir sind super sexy und wir sind super geil im Leben im Mallorca-Style Du bist der geilste Oh, der Welt Wie hattest du nur getrunken bei dir? Gar nichts Ich bin einfach nicht hydrated, Jungs Boah, ich will mal ziehen Oh, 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 oh Fritzi, mach dich doch Alter, ist doch so peinlich Alter, Fritzi war komplett weg Ich war so hacke dicht Ey, das allergeilste war Wer bist du? Frau Jannis Junge, weißt du wie oft Fritzi mir zum Geburtstag gratuliert hat bei meinem guten Tag? Und dann wollte sie mich noch abstechen Ja, ich weiß noch, wie ich mit Jannis draußen war Das war's auch Ja, jetzt kannst du deinen Arsch bewegen Da hab ich sie vergewaltigt What the fuck Scheiße, in meinem Keller liegt ne Leiche Leiche Ich war es nicht gewesen Aber es war Jannis Ich kann halt nix machen, ich darf ihn nicht angreifen In meinem Keller liegt ne Leiche Kannst ja auch playen actually Nice Nicer Gang by the way Nice Das ist ehrlich Ich kann mal Jetzt hier nur weil wir die Dive haben Auch wenn ne 80 Boxen was steht Wir werden dann mal sterben Ich weiß Ich glaub an dich Fritzi Scheiße Überall liegt Blut Zino geht's dir gut Nein Ich hab so Angst Warum wohne ich neben mir Ja komm Jannis, ich seh dich Jannis, wir machen das Jannis, ich seh dich halt schon Ja, ich bin ein bisschen lahmarschig Aber ich komme VG war, what the fuck Ich hab meine Ult, also das hab ich Das alles Okay Listen Ich hab meine Ult, sagt ja Und benutzt sie nicht Ja, why soll ich sie benutzen? Für dich, Anna Ah, aufkommen bald Aber dafür wird Twisted Treeline getan Und Ich weiß, find ich super Niemand mag Twisted Treeline Äh, gut Sag dir Arams Spiele, Alter Ja, Arams tausendmal besser By far Deswegen bist du in Tönse geboren Mann du Sack, Alter, jetzt wird mir langsam Langweilig Ich hab ein bisschen Angst vor dem Toll Jetzt versteh ich den Kombo Holy shit, ich hab den Ich hab den Ich hab mich auch gewonshottet Warte, warte, warte Ich komme, ich komme, ich komme Ja Und der ignoriert dich komplett Das ist super Hallo Alinke Tschüss Mo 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 커 Un Mo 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 Ein hochkomplexes Play, dass ich nach acht Jahren intensiver Forschung tausenden Universitäten gelernt habe. Ah ja, das ist perfektioniert, ne? Mehrere Professoren haben mich dafür ausgezeichnet. Ist das so? Catch you my breath! Dieses Geist hat die Fernsehärer. Frag mal Melina, ob sie eine Schwester hat namens Henriette Gehlen. Nee. Henriette Gehlen. Von, äh... Ich hab, äh... Ich weiß actually nicht. Nice, mach ich auch mal. Holy fuck! Janis, und genau deswegen schenk ich dir gar nichts. Das kann auch... Was wird denn da? Warte, ich geh auch nicht rein. Ja, ja, ja... Lucky Luke kriegt das hin. Ja, Fritzi Keiß natürlich wieder. Wait, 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 go. Die beat! Ich hoffe, man sieht oben bei dem Graf einfach nur, dass Janis einprozentig ist. Nice try, Zino. Was wolltest du eigentlich? Du wolltest den stealen, hab ich dir angesehen. Wollt ihn nicht, ich wollte deinen Hund klauen, du Hurensohn. Ey, so apropos Zino. Was? Äh, Fritzi und Dennis, ihr drei, ihr habt doch bestimmt Bock in der richtigen Arena zu kämpfen, oder? Natürlich. Und dann sehen wir aus wie neun, wir sind gar nicht da im Beutelschirm. Lass uns hier verfolgen. Ey, wusstest du, dass meine, ähm, dass eine meiner Nachbarinnen neun ist? Dann... Wait, hold on. Janis, wusstest du, dass Dennis es geil wird, wenn neun zu sterben? Hallo, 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 hallo. Da gab's so... Mir wurde so ein Video auf Instagram geschickt. Das war von so zwei Russen, die hatten Beef. Und außen nichts, hat der eine Russe dem anderen einfach in den Kopf geschoben. Das fandest du faszinierend. Ich fand, dass es nicht gebannt war. Und das hat mir fucking... Ey, Dennis, es gibt so ne schöne Soundtrack-Folge, die du immer machst. Ihr fand es faszinierend und geil. Es hat ihn angemacht. What the fuck, Zino? Er ist die Person. Er ist die Person, die Himiko Toga als Bodypillow haben würde. Wait. Er ist die Person. Ich hab gar kein Bodypillow. Und du wusstest wahrscheinlich... Du wolltest wahrscheinlich Dio von Jojo haben, Alter. Fuck me, Alter. Woher weißt du das? Ich und Dennis haben uns heute echt Bodypillows angeguckt. Das war echt komisch. Es gab da echt Bodypillows, da waren wir echt verstört, actually. Gab's Bodypillow von Bob the Baumeister? Bestimmt. Fuck. Ich hoffe, es gibt es, Alter. Alter, gibt es das? Das ist ne richtig hotte Sau. Du bist der Mickey Mouse Fan-Server. Du bist der Mickey Mouse Fan-Server. Mickey Mouse Fan-Club. Krieg Sven dann schon richtig hinter. Boah, Mickey Mouse zackt in meinen Augen. Boah, Alter, das ist eine Video. Oha, Alter. Oh Gott, Alter. Pass auf. Pass auf. Was verbindet ihr mit eurer Kindheit? Bei Dennis ist das Onkel? Das ist klar. Bei mir ist das Rape von meinem Onkel, by the way. Ja. Same. Weißt du, ja, Fritzi von ihrer Tante, weil sie muss ja gay bleiben. Ach so. Also, wenn ich mich richtig an meine Kindheit erinnere, dann war das der Bomben-Ausbildungskurs. Das war ein gutes Problem. Airbnb ist das Ding. Ist das, äh, wer ist das? Also, ich weiß nur, also pass auf. Ich weiß, dass von ihrer Tante... Das ist ein ganz einfacher Grundkurs, pass auf. Wenn du auf der Straße eine Frau findest, die dich knallen will, okay? Ja. Dann suchst du dir ein B&B, aber meistens ohne das Breakfast. Ach so, sex-okay. Was willst du mir sagen? Basically, ja. Das heißt, du knallst die dann. Der Latverne. Und dann, dann vergisst du sie einfach. Gestalten. Wenn du jetzt Fritzi knallen willst, ja? Dann ganz einfach... Warum immer? Ich... Ein Schiff. Das hab ich noch gesagt. Alter, können sie jetzt mal die Fresse halten. Okay. Listen, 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 listen. Mach das. Guck, guck. Er flasht, er flasht. Fritzi, ich lob an dich. Fritzi! Äh! Fritzi! Ich komm, ich werde... Der Chaco backdott das eh. Cool. Der kommt jetzt gleich mit seinem... Ja, der backdott das. Verteidig das. Ich renne jetzt einfach Fritzi hinterher. Die weiß schon, was sie... Die selber. Janus, oh ne Biss. Du bist nicht. Nein, krass. Do you not the way? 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 Mama, Janus. Warum bin ich jetzt die Mutter? Kann Fritzi mich die M... Nein, Mama, Janus. Komm her. Nein, ich bin dein Onkel. Warte, ich muss Fritzi wieder hinterherlaufen. Oh nein. Nein, Janus, folg mir. Okay, okay, okay. Okay. Ich hab'n größeren D-Guys, Fritzi. Komm, let's go. Warte, dann... Dann geht's los. Ich bin jetzt selbstständig geworden. Folg mir. Ich bin so stolz, ob der hier ist. Der wurde... Er kommt, er kommt, er kommt, er kommt, er kommt. Scheiße. Hol' den Boy. Oh fuck, Alter. Er powersch durch, holy shit. Viete Minute. Warte, ich darf den Chaco hier machen. Ihr geht da... Ich hab' euch alle lieb. Ich hab' euch alle lieb. Aber das sind unsere allerletzten Momente. Okay, listen, listen, listen. Der Chaco wird's machen. Boys. Boys, ich hab' euch alle lieb. Warum macht der so viel Damage? Das ist in unserer... Ja, ist AP. Der echtes unsichtbar? Ja. Er ist einfach da. Guck, ich call's. Genau da. Ach, weißt du was? Was war jetzt sein Plan? Woli, Woli, Woli. Woli, Woli. Ja, das. Ich mach' hier. Ey, der Powerbear... Der Powerbearfekt, also... Du kannst ihn nicht stoppen. Mach' den low, damit... Mach' den low, damit Luke... Lucky Luke in Sachen kann. Scheiße. Okay, zu zweit waren die doch zu stark. Ja, Frizzi... Mit dem ersten Jump? Zweiter Jump? Oh, fuck. Ey, stimmt. Ingewandte. Schiwana, Schiwana, Schiwana. Das ist die Schiwana, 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 Schiwana. Kriegt er schnell. Nee. Nee. Der Schakos auch noch da. Okay. Ach, schade. Ich hab extra meine Boots verkauft, damit ich jetzt noch mehr Schaden mache. Ich auch. Fuck.